Jake, hör auf. Das ist nicht lustig, okay? Ich lass dich nicht trinken und fahren. Oh ja, du hast recht. Ich kann so nicht fahren. Oh, das ist Will. Es ist Will. Hi. Hi, Schatz. Kommt ihr bald? Will, hör mal, sag deiner Nanny, wir sind ein bisschen spät, weil dein Vater nicht in der Lage ist zu fahren. Hey, mein Sohn, Mom macht nur Witze, mir geht's gut und wir werden pünktlich zu Hause sein. Hab dich lieb. Bis dann. Tschüss. Jake, bitte, wir rufen ein Taxi. Lass uns bitte nicht mehr diskutieren. Wir haben einen Sohn, der zu Hause auf uns wartet. Bitte, hör auf. Es sind nur ein paar Blocks und wir können laufen. Jake. Jake, bitte. Jake, komm schon. Zu dieser Zeit wusste ich noch nicht, dass diese Fahrt hinter dem Steuer meine letzte war. Ich dachte, das war's jetzt. Ich bin erledigt. Aber das war erst der Anfang. Guten Morgen, Sir. Hallo, Officers. Was habe ich falsch gemacht? Alles in Ordnung. Ihren Führerschein, bitte. Warum halten Sie mich an? Es gibt keinen Grund. Sir, bitte steigen Sie aus. Oh. Sir, ich sagte, steigen Sie aus, ja, sofort. Ja, eine Sekunde, ich muss nur... Ja. Los! Ja. Ja, Hände aufs Auto. Was ist los, Officer? Ich habe nichts falsch gemacht. Nichts falsch gemacht. Nichts falsch, ich... Schon okay, das ist er nicht. Tut uns leid, wir hätten es gleich erklären sollen. Aber... Ein ähnliches Auto wurde kürzlich gestohlen und wir mussten sie überprüfen. Also, kann ich jetzt los? Ja, Sie können fahren. Schönen Tag noch. Schönen Tag noch, Officers. Und, eine Frage noch. Ja, klar. Wenn Sie ein ähnliches Auto wie dieses sehen, können Sie uns bitte anrufen? Mach ich. Danke für Ihre Mitarbeit. Danke. Ach, komm schon. Hallo, Sir. Haben Sie etwas Benzin? Ich bezahle es auch. Ich glaube, Sie sind verrückt. Oh, tut mir leid. Ich werde kein Geld annehmen. Gute Menschen verdienen Hilfe. Und Sie scheinen ein guter Mensch zu sein. Oh, danke. Sie haben eine gute Menschenkenntnis. Ich kann Menschen durchschauen. Hey. Wonach riecht's hier? Riechen Sie das? Ich riech nichts. Ich rieche Alkohol. Nein, ich... Sind Sie betrunken? Nein, natürlich nicht. Warum riechen Sie dann nach Schnaps? Keine Ahnung, ich... Oh ja, jetzt weiß ich's. Ich hab gerade Scheibenwischwasser verschüttet. Direkt auf mein Hemd und wissen Sie es... Es riecht... Genau wie Schnaps. Aha, okay, na gut. Weil ich diese Idioten hasse, die sich betrunken hinter Steuer setzen. Ja. Wegen ihrer Fahrlässigkeit müssen andere Menschen leiden. Sehen Sie nur. Ich habe mein Bein verloren, als ich jung war. Oh, das ist ja schrecklich. Es tut mir leid, das zu hören. Schon okay, ich bin daran gewöhnt. Außerdem, diese betrunkenen Fahrer. Sie bekommen am Ende doch, was sie verdienen. Karma wird sie einholen.
Also, tanken wir jetzt den Wagen oder was? Ja klar, ja. Und der alte Mann hatte recht. Lustig, okay? Ich lasse dich nicht trinken und fahren. Sir, bitte steigen Sie aus. Diese betrunkenen Fahrer, sie bekommen am Ende doch, was sie verdienen. Karma wird sie alle einholen. Will! Oh mein Gott, ist alles okay? Ja. Oh ja. Geht es dir gut? Alles okay? Will, oh mein Gott, es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Ich werde mich nie mehr betrunken hinters Steuer setzen, hört ihr? Und ich verspreche, dass Sie nie wieder fahren werden. Nie wieder. Die Schlüssel und Ihren Führerschein, bitte. Ja, klar. Bitte, mein Freund. Alles gut. Ich verspreche es. Das wird nie wieder passieren. Tut mir leid, ich war ein Idiot. So ein Idiot. Ich verspreche, es kommt nie wieder vor. Versprochen. Versprochen. In den Vereinigten Staaten sterben jeden Tag 32 Menschen bei Unfällen mit betrunkenen Fahrern. Das ist ein Todesfall alle 45 Minuten. Niemals trinken und fahren, wenn Ihnen was an Ihrem Leben liegt.